Sieh mal. Hier ist ein Interview mit deinem Verlobten. Interview mit Shaurya? Ich weiß alles über Shaurya, also muss ich das doch nicht lesen. Ach, wirklich? Bist du ganz sicher? Was ist denn heute? Was meinst du damit? Dummerchen. Heute hat dein Verlobter Geburtstag. Sieh her. Was? Ja, meine Liebe? Wir müssen shoppen gehen. Wie bitte? Ich will heute shoppen gehen. Hast du denn heute Zeit? Heute Nachmittag? Ich komme auch jetzt, wenn du willst. Nein, 15 Uhr. Klar. Okay. Ich liebe dich. Bye. Sonal, Nehal. Also, alles ist vorbereitet. Ich werde mit Shaurya shoppen gehen. Und ihr bereitet alles für die Party vor. Wir sind um 8:30 wieder zurück. Okay. Shaurya? Ja? Warum drehst du dich eigentlich ständig um? Wartest du auf jemanden? Eine Ex-Freundin von mir verfolgt mich. Ich passe nur auf, weil ich sie nicht sehen will. Eine Ex-Freundin. Gehen wir. Weißt du, Shaurya, als ich klein war, hatten wir an meinem Geburtstag immer so viel Spaß. Wir haben immer richtig gefeiert. Aber als meine Eltern dann gestorben sind, da habe ich den Spaß daran verloren. Aber dann kam Kanta und hat meinen Geburtstag wieder zu etwas ganz Besonderem gemacht. Weißt du, Shaurya, Geburtstage sind mir wirklich unheimlich wichtig. Ich habe heute Morgen schon mit den Vorbereitungen für meinen Geburtstag angefangen. Und wie war dein Geburtstag so? Mehek, das hier ist schön. Willst du das mal anprobieren? Na gut. Ich probiere es an. Ich gebe ihm die ganze Zeit Hinweise, aber er reagiert einfach nicht. Hallo? Hey, hast du was rausgefunden? Nein, ich rede die ganze Zeit schon über Geburtstage, aber er reagiert einfach nicht. Wie finden wir denn dann raus, ob er für heute Abend etwas vorhatte oder nicht? Vergiss doch seine Pläne. Konzentrier dich auf unseren Plan. Übrigens, ist schon alles für die Party vorbereitet? Ich werde in einer Stunde mit Shaurya zurück sein, okay? Okay, Mehek.
Oh nein. Was ist denn mit dem Reißverschluss? Shaurya, lass das ruhig. Ich komme schon klar. Keine Sorge. Ich habe viel Erfahrung damit. Ich glaube, meine Gefühle für dich machen dich von Tag zu Tag schöner. Und sexier. Nehal meinte, sie braucht noch eine Stunde für die Vorbereitung. Was mache ich denn jetzt noch mit ihm? Shaurya? Ich will noch ein Eis essen. Geh schon mal vor, ich komme gleich nach. Aha. Das ist doch der gleiche Ambassador, der Mehek fast angefahren hätte. Shaurya! Shaurya? Shaurya? Was ist los? Ich habe dir doch von meiner Ex-Freundin erzählt. Ich habe sie verabschiedet. Spinnst du? Hey, nur noch eine halbe Stunde, bis Shauryas Überraschungsparty losgeht. Beeilt euch mal, ihr zwei. Werdet ihr dann auch alle hier einziehen mit Mehek? Warum wollt ihr eine Party feiern? Naja, Shaurya hat heute Geburtstag. Also planen wir eine Überraschungsparty. Wow, das ist ja super. Ich hatte es fast vergessen. Das wird Shaurya sicher gefallen. Das darf ich auf keinen Fall verpassen. Wir werden sicher viel Spaß haben. Wow, dann bis gleich. Sonal? Was ist denn mit der los? Sie ist doch sonst immer so fies zu uns. Warum ist sie denn auf einmal so nett? Egal, wir sollten alles vorbereiten, ja? Das wird ein großer Spaß. Überraschung. Shaurya wird euch überraschen.
Hallo, Sonal? Ist alles vorbereitet? Mehek, das dauert noch eine halbe Stunde. Ihr macht die Überraschung kaputt. Ich finde schon ständig Ausreden, warum wir noch nicht fahren können. Bitte beeilt euch, ich kann nicht mehr. Wir sind in 20 Minuten da. Aber okay, das schaffen wir. Du hast Eis gegessen, ein Sandwich und jetzt Chart. Meg, ich dachte eigentlich, dass du nur gerne kochen würdest. Ich war mir nicht bewusst, dass du auch so gerne isst. Ich habe schon immer viel gegessen. Na los, hilf mir bitte mit dem Chart. Hier, bitte iss. Alles bereit? Sobald das Auto auf den Hof fährt, müssen wir das Licht ausmachen. Okay. Karuna, warum hast du uns nicht gesagt, dass Shoria Geburtstag hat? Weißt du, wir haben deshalb diese Überraschungsparty geplant. Mehek hatte die Idee. Shorias Überraschungsparty? Hör zu, ich... Hey, Beeilung, Sie sind hier! Was fällt dir ein, hä? Was hast du dir dabei gedacht? Wer hat dir gesagt, dass du das hier veranstalten sollst? Antworte mir! Bitte, versteht das nicht falsch. Ich wollte euch noch davon abhalten, aber... Eigentlich feiert Shoria seinen Geburtstag nicht. Seine leibliche Mutter ist an diesem Tag gestorben. Kanta, ich möchte mich für Shoria vielmals entschuldigen. Sag das nicht. Shoria ist nicht nur dein Sohn, sondern auch unser Schwiegersohn. Wir lieben ihn für seine guten Seiten. Und wir können seine schlechten Seiten tolerieren. Ruht euch aus. Wir gehen. Kommt jetzt. Das Essen ist ganz gut. Es ist schade, dass niemand gegessen hat. Karuna, willst du nicht probieren? Wusstest du das alles nicht, Svetlana? Warum hast du sie nicht davon abgehalten? Komm schon, Karuna. Wenn ich sie davon abgehalten hätte, hätte es keine Szene gegeben. So dumm bin ich nicht. Und außerdem
wusste ich nicht, dass Shoria seine leibliche Mutter immer noch vermisst. Aber ist das nicht seltsam? Es scheint, seine leibliche Mutter ist ihm immer noch so wichtig. Und sieh dich an. Er weiß dich gar nicht zu schätzen. Deine ganze Zeit und Mühe waren scheinbar umsonst. Wer hat sie angerufen? Warum geht sie aus dem Haus, um ans Handy zu gehen? Shoria, es tut mir leid. Ich wusste nicht, dass heute... Shoria, bitte vergib mir. Niemand von uns wollte dir damit wehtun. Es war ein Fehler, Shoria. Bitte verlass mich deshalb nicht. Meg, ich bekomme diesen Tag einfach nicht aus meinem Kopf. An diesem Tag habe ich alles verloren. Shoria. Tut mir leid. Ich hätte dich nicht anschreien dürfen. Aber manchmal verhindert die Wut in mir, dass ich mich normal verhalte. Ich verwandle mich dann in jemanden, der niemanden an sich ranlässt, um sich selbst zu bestrafen. Ich stoße jeden von mir weg. Shoria. Es ist okay, Shoria. Du kannst deine Wut ruhig rauslassen. Unterdrück sie nicht. Ich muss dir nochmal danken. Okay. Wohin fährt Mom so spät mit dem Taxi? Was ist, Shoria? Was zur Hölle? Sie war den ganzen Tag nicht zu Hause. Meg, komm mit. Shoria, wir sollten deiner Mom doch nicht einfach so folgen. Meg, steig einfach ins Auto. Los! Du kannst mich ruhig schlagen. Aber ich will Shoria einmal sehen. Hörst du mir zu? Du kannst mich schlagen, wenn du willst, aber ich will Shoria einmal sehen. Ich will ihn einmal sehen. Grandma?